state your full name? Alfred Jodl. Will you repeat this oath after me? I swear by God. Schwöre bei Gott, The Almighty and Omniscient, Allmächtigen und Allwissenden, that I will speak the pure truth dass ich die reine Wahrheit sagen, and will withhold and add nothing. nichts verschweigen und nichts hinzusetzen werde. Stop. Herr Generaloberst Jodl, im englisch-amerikanischen Dreierbrief steht, dass Sie 60 Jahre alt sind. Das ist ein Irrtum. Sie sind kürzlich erst 56 geworden. Sie sind nämlich wann geboren? Ich bin 1890 geboren, am 10. Mai. Sie sind in Bayern geboren. Auch Ihre beiden Eltern stammen aus altbayerischen Familien. Sie haben den Offiziersberuf sich gewählt. Was war dafür der maßgebende Gedanke? Ein Urgroßvater von mir war Offizier, mein Vater war Offizier, mein Onkel war Offizier, mein Bruder wurde Offizier, mein späterer Schwiegervater war Offizier. Also ich kann wohl sagen, der Soldatenberuf lag mir im Blute. Ich möchte jetzt etwas über Ihre politische Einstellung hören. Welcher der politischen Parteien, die es vor 1933 in Deutschland gegeben hat, standen Sie so geistig am nächsten? Die ganze Parteipolitik lag mir als Offizier außerordentlich ferne. Insbesondere in den Auswüchsen der Nachkriegszeit. Aber wenn ich das Milieu betrachte, aus dem ich hervorgegangen bin, die Einstellung meiner Eltern, so muss ich sagen, dass ich am nächsten der nationalliberalen Partei und ihren Auffassungen gestanden hätte. Jedenfalls haben meine Eltern nie etwas anderes als nationalliberal gewählt. Sagen Sie, wie standen Sie zur Weimarer Republik? Nur mit ein paar kurzen Worten. Ich habe dieser Republik ehrlich und meinem Eide getreu und ohne jeden Vorbehalt gedient. Wenn ich das nicht gekonnt hätte, dann hätte ich meinen Abschied genommen. Im Übrigen war uns Süddeutschen ein demokratisches System und eine ebensolche Verfassung durchaus nichts innerlich Fremdes. Denn auch unsere Monarchien waren demokratisch. Und wie standen Sie zu Hindenburg? Hindenburg habe ich gekannt. Ich war ihm zugeteilt, als er nach seiner ersten Wahl zum Reichspräsidenten seinen ersten Urlaub in Dietramszell verbrachte. Ich war dann nochmal mit dem späteren Generalfeldmarschall von Manstein zusammen. Einen Tag im Kreis der Familie Hindenburg auf dem Gut Neudeck. Ich kann kurz sagen, ich habe ihn verehrt und ich habe seine erste Wahl zum Reichspräsidenten als das erste Kennzeichen betrachtet der Wiederbesinnung
des deutschen Volkes. Und wie standen Sie zur Nationalsozialistischen Partei? Die Nationalsozialistische Partei habe ich vor dem Münchner Putsch kaum gekannt und kaum beachtet. Erst dieser Putsch zog die Reichswehr zwangsweise in diese innerpolitische Entwicklung. Sie hat damals mit wenigen Ausnahmen diese Gehorsamsprobe bestanden. Aber es trat nach diesem Putsch doch eine gewisse Spaltung in der Auffassung des Offizierkorps ein. Es gab verschiedene Auffassungen über den Wert oder Unwert Hitlers. Ich war nach wie vor äußerst skeptisch und ablehnend. Beruhigt war ich erst, als Hitler damals im Leipziger Prozess die Versicherung abgab, dass er jede Zersetzung der Reichswehr ablehne. Haben Sie Versammlungen besucht, in denen Hitler gesprochen hat? Nein, nie. Sagen Sie, welche Führer der Partei kannten Sie vor 1933? Ich habe nur solche gekannt, die vorher Offiziere waren. Also Epp, Hirl, Röhm und Hühnlein. Aber ich hatte keinerlei Verbindung oder Fühlung mehr mit ihnen, seit sie aus der Reichswehr ausgeschieden waren. Haben Sie vor der Machtergreifung das Buch Mein Kampf gelesen? Nein, Später? später habe ich es stückweise gelesen. Wie standen Sie zur Judenfrage? Ich war kein Antisemit. Ich bin der Auffassung, dass keine Partei, kein Staat, kein Volk und keine Rasse, auch die Kannibalen nicht, an sich gut oder böse sind, sondern nur das Einzelindividuum. Mir war allerdings bekannt, dass das Judentum nach dem Kriege und in den moralischen Zerfallserscheinungen nach dem Ersten Weltkriege in einer unerhört provozierenden Weise in Deutschland aufgetreten ist. Das war keine antisemitische Propaganda, sondern das waren Tatsachen, die gerade von Juden selbst außerordentlich bedauert wurden. Trotzdem habe ich jegliche staatliche Ächtung, jede Verallgemeinerung, jede Exzesse
auf das Schärfste abgelehnt. Die Anklage behauptet, sämtliche Angeklagte hätten gerufen, Deutschland der Wache, Juda verrecke. Was mich betrifft, da ist diese Behauptung falsch. Ich habe in allen Zeiten meines Lebens mit einzelnen Juden verkehrt. Fortsetzen. Ich bin bei Juden zu Gaste gewesen und einzelne Juden haben in meinem Hause verkehrt. Aber es waren Juden, die ein Vaterland kannten, und es waren Juden, deren menschlicher Wert unbestritten war. Sind Sie gelegentlich auch für Juden eingetreten? Auch das. Wussten Sie, dass die Reichsregierung im Jahr 1932 mit der Möglichkeit von Umsturzversuchen gerechnet hat und sich in dieser Richtung zu salvieren trachtete? Das wusste ich wohl. Denn als ich um diese Zeit nach Berlin kam, in die spätere Operationsabteilung, da traf ich dort keinerlei Kriegsvorbereitungen an. Aber ich traf Vorbereitungen an für den Einsatz der Reichswehr im Innern. Und zwar sowohl gegen die äußerste Linke wie gegen die äußerste Rechte. Es fanden auch Planspiele, also eine Art Kriegsspiele darüber statt. An denen ich selbst teilgenommen habe. Wie standen Sie zur Ernennung Hitlers zum Reichskanzler im Jahr 1933? Von der Ernennung Hitlers zum Reichskanzler wurde ich völlig überrascht. Als ich an diesem Abend mit einem Kameraden durch die bewegten Massen nach Hause ging, da sagte ich zu ihm, das ist mehr wie eine Revolution, das ist mehr wie ein Regierungswechsel. Das ist eine Revolution. Wohin sie führt, wissen wir nicht. Aber die Person Hindenburgs, der ja diese Revolution legalisiert hatte, und auch Namen wie von Papen, von Neurath, Schwerin-Großig beruhigten mich und waren mir eine gewisse Garantie für revolutionäre Entachtungen. Ich möchte hier ein Teil eines Fragebogens vorlesen. General Bormann, das ist Seite 208, der dritte Band meines Dokumentenbuches. Ich mache aufmerksam, dass links oben die von mir zitierte Seite 208 stehen muss.
lege das Dokument im Original vor. Das bezieht sich auf die Zeit vom Jahr 33. Jodl war damals im Truppenamt, nicht wahr? Und Vormann war in seiner Gruppe. Und ich lese unter Punkt 2. Der damalige Major im Generalstab Jodl war 1933 mein Gruppenleiter. Er schwamm völlig im Fahrwasser des damaligen Chefs der Heeresleitung, des Generals von Hammerstein, und lehnte Hitler und die Partei völlig ab. Ich lasse ich ein paar Zeilen aus, es ist nicht gar so wichtig, und dann in der Mitte beginne ich wieder. Als Hitler am 30.11.33 als Reichskanzler berufen wurde, war Jodl bestürzt und erstaunt. Ich entsinne mich genau, dass ich in seinem Auftrag die Offiziere seiner Gruppe am 30. oder 31. Januar zu einer Besprechung zusammenrufen musste. In dieser Besprechung führte er aus: Hitler ist der bestehenden Verfassung und den geltenden Gesetzen nach an die Spitze des Reiches berufen. Eine Kritik darüber, insbesondere eine Kritik an dem Verhalten des Reichspräsidenten, des Feldmarschalls von Hindenburg, steht uns nicht zu. Wir haben zu gehorchen und als Soldaten unsere Pflicht zu tun. Auch eine Kritik an den neuen Maßnahmen des neuen Kanzlers. In der bisherigen Form hat als unvereinbar mit seiner und unserer Stellung in Zukunft zu unterbleiben. Durch seine ganze Rede, setzt der Zeuge fort, schwang schwere Sorge und Besorgnis um die kommende Entwicklung der Dinge und so weiter. Dr. Ixner, there to be a convenient time to break off. Wir haben vor der Pause gehört, was Sie zu Ihren Offizieren gesagt hatten, als der Adolf Hitler zur Regierung kam. Jetzt würde ich aber noch gerne hören, wie Sie zur Ernennung Hitlers zum Staatsoberhaupt gestanden sind, im Jahr 34. Die Vereinigung der beiden Ämter in einer Person hat mir große Sorge bereitet. In Hindenburg verloren wir den in der Wehrmacht und im ganzen deutschen Volke geliebten Feldmarschall. Was wir mit Hitler bekamen, das wussten wir nicht. Nun war allerdings das Ergebnis der Volksabstimmung über dieses Gesetz ein derart überwältigendes, dass man sagen konnte,
ein höheres Gesetz als diesen Volkswillen konnte es gar nicht geben. Wir Soldaten hatten also mit vollem Recht unseren Eid auf Adolf Hitler geleistet. Die Anklage spricht von Ihren engen Beziehungen zu Hitler. Wann haben Sie denn Adolf Hitler kennengelernt, überhaupt, persönlich? Ich bin dem Führer durch den Feldmarschall Keitel vorgestellt worden in dem Befehlszug, in dem wir am 3. September 1939 an die polnische Ostfront fuhren. Jedenfalls habe ich an diesem Tage das erste Wort mit ihm gesprochen. Also 2 Tage nach Kriegsausbruch, nicht wahr? 2 Tage nach Kriegsbeginn. Fasste der Führer Vertrauen zu Ihnen? Das ging sehr langsam. Der Führer hatte ein gewisses Misstrauen gegen alle Generalstabsoffiziere, besonders des Heeres. Wie er ja überhaupt in diesen Jahren der Wehrmacht noch sehr skeptisch gegenüberstand. Ich darf vielleicht den Ausspruch zitieren, den man oft hörte von ihm. Ich habe ein reaktionäres Heer, eine christliche, manchmal sagt er auch eine kaiserliche Marine und eine nationalsozialistische Luftwaffe. Nun war das Verhältnis von ihm zu mir außerordentlich wechselnd. Zu Beginn bestand etwa bis Ende des Westfeldzuges eine starke Zurückhaltung. Dann fasste er mehr und mehr Vertrauen zu mir bis zum August 1942. Dann kam diese ungeheure Krise, wo sein Verhältnis zu mir von einer schneidenden Schärfe und Ablehnung war. Das dauerte bis zum 30. Januar 1943. Dann besserte sich das Verhältnis und war besonders gut und vertrauensvoll nach der Parierung des italienischen Verrats im Jahre 1943. Das ganze letzte Jahr ist gekennzeichnet durch zahlreiche scharfe Auseinandersetzungen. Inwieweit hat Sie der Führer in seine politischen Absichten eingeweiht? Nur insoweit, als wir sie für unsere militärische Arbeit brauchten. Natürlich war für die militärische Arbeit des Chefs des Wehrmachtführungsstabes etwas mehr notwendig wie für einen Bataillonskommandeur. Denn die Politik ist ja ein Teil der Strategie. Hat er eine Diskussion über politische Fragen zugelassen zwischen Ihnen und ihm? Eine Diskussion über politische Fragen gab es im Allgemeinen für uns Soldaten nicht. Ein Beispiel ist besonders charakteristisch. Als ich dem Führer meldete, im Jahre September 1943, dass der Faschismus in Italien tot sei, denn die Straßen lägen voller Parteiabzeichen in Rom,
Da sagte er wörtlich, einen solchen Unsinn kann auch nur ein Offizier melden. Man sieht wieder, dass die Generale von Politik nichts verstehen. Dass nach solchen Bemerkungen die Lust zu irgendwelchen politischen Erörterungen eine geringe war, ist wohl verständlich. Also sind die politischen und die militärischen Fragen scharf voneinander geschieden worden? Sie sind scharf getrennt worden. Und eine Beratung in militärischer Hinsicht war Ihnen möglich, oder nicht? Eine Beratung in militärischen Fragen hing ganz von den augenblicklichen Umständen ab. In dem Augenblick, wo er sich selbst mit Zweifeln abquälte, dann diskutierte er oft Wochen und Monate lang mit einem über politische Probleme, über militärische Probleme. Wenn er sich aber innerlich klar war oder wenn er spontan einen Entschluss gefasst hatte, dann war jede Diskussion zu Ende. Das Geheimhaltungssystem Hitlers war öfters hier Gegenstand der Betrachtung. Wurden Sie auch einbezogen in diese Geheimhaltung? Ja, und zwar in einem Ausmaße, das mir eigentlich erst in diesem Prozess klar geworden ist. Der Führer hat die ganzen Ereignisse und Vorkommnisse bei Kriegsbeginn, also die Bemühungen des Auslands, diesen Krieg zu verhindern, ihn auch wieder rückgängig zu machen, als er schon begonnen hatte, uns nur insoweit mitgeteilt, als es in der Presse stand. Er sprach zu den Politikern und zur Partei, ganz anders wie zur Mehrwacht. Zur SS wieder anders wie zur Wehrmacht und zu den Politikern. Die Geheimhaltung über die Vernichtung der Juden, über die Ereignisse in den Konzentrationslagern, war ein Meisterstück der Geheimhaltung. Und es war ein Meisterstück der Täuschung durch Himmler, der uns Soldaten gerade über diese Dinge ostentativ Fotografien vorlegte, Erzählungen brachte über seine Gartenanlagen, die Gartenkulturen in Dachau, über das Ghetto in Warschau und Theresienstadt, die uns Soldaten den Eindruck erweckten, als ob es sich um hochhumane Einrichtungen handeln würde. Nun sind aber nicht von außen her in das Führerhauptquartier Nachrichten gedrungen. Das Führerhauptquartier war eine Mischung zwischen einem Kloster und einem Konzentrationslager. Es war von zahlreichen Drahtzäunen und Stacheldrähten umgeben.
durch weit abgesetzte Außenposten an den Zufahrtsstraßen abgesichert. In der Mitte lag der sogenannte Sperrkreis 1. Zu ihm Dauerausweise, um diesen Sperrkreis 1 zu betreten, hatte nicht einmal mein Stab. Nur der General Warlimont. Jeder Posten musste jeden Offizier kontrollieren, den er nicht kannte. Nun, in dieses Allerheiligste drang von der Außenwelt außer den Lageberichten nur sehr wenig. Wie ist es denn aber mit ausländischen Zeitungen etwa gewesen, mit Rundfunkberichten? An ausländischen Zeitungen wurden sehr genau studiert die illustrierten amerikanischen und englischen Zeitungen. Sie gaben nämlich einen recht guten Aufschluss über neue Waffen. Die Auslandsnachrichten selbst wurden von der zivilen Pressestelle des Hauptquartiers aufgenommen und zensiert. Ich bekam lediglich das, was militärisch von Interesse war. Innerpolitische Polizei- oder Lageberichte waren verboten. Nun sagen Sie, wie vollzog sich denn Ihre Zusammenarbeit mit dem Führer? Die vollzog sich dadurch, dass ich täglich mindestens 2 Vorträge über die Lage hielt. Es ist vor einiger Zeit mal entrüstet festgestellt worden, dass ich an 119 Besprechungen teilgenommen hätte. Ich habe an weit über 5000 teilgenommen. Diese Lagebesprechungen und der Vortrag über die militärische Lage war gleichzeitig die Befehlsausgabe. Der Führer entschied aufgrund des Vortrages über die Ereignisse sofort, was für die nächsten Tage zu befehlen war. Ich arbeitete nun so, dass wenn ich mit meinem Vortrag zu Ende war, ich in einen Nebenraum ging. Dort entwarf ich sofort die Fernschreiben und die Befehle für die nächsten Tage. Und las sie noch im Entwurf und noch während des Lagevortrages dem Führer vor, um seine Genehmigung einzuholen. Der General Warlimont nahm sie dann mit zu meinem Stabe, wo sie abgesetzt wurden. Waren Sie auch bei Besprechungen politischer Art anwesend? Ich darf noch was ergänzen. Daraus ist es zu erklären, dass ich viele Dinge, die bei diesen Lagevorträgen erörtert wurden, nicht gehört habe.
Das Gleiche gilt für den Feldmarschall Keitel, der ähnlich arbeitete. Nun waren politische Angelegenheiten auch Gegenstand der Lagebesprechung. Und wie weit waren Sie überhaupt bei Besprechungen politischer Art anwesend? Wie ich eingangs schon sagte, politische Probleme wurden erörtert, soweit sie für unsere militärische Arbeit notwendig waren. Es wurde auch gelegentlich, da wo Politik und Kriegführung zusammenklangen, wenn der Reichsaußenminister anwesend war, mal ein Problem erörtert, was an der Grenze der Politik und der Kriegführung lag, die an den ausschließlich politischen Besprechungen mit fremden Politikern neutraler oder verbündeter Staaten oder mit dem Reichsaußenminister nahm ich nicht teil. Ich nahm nicht einmal teil an den Besprechungen über Organisation, über Rüstung, über Verwaltung der besetzten Gebiete. Denn die rein militärischen Lagebesprechungen, an denen ich ja teilnehmen musste, die dauerten manchmal oder beanspruchten manchmal im Tage 6 bis 8 Stunden. Was mir dann an Zeit noch bliebe, das brauchte ich wahrhaftig zu meiner Arbeit. Es ist hier öfters ausgeführt worden, dass es unmöglich war, dem Führer zu widersprechen. Hatten Sie mit Gegenvorstellungen Erfolg oder nie Erfolg? Man kann nicht sagen, dass es grundsätzlich unmöglich war zu widersprechen. Ich habe viele, viele Male und in der schärfsten Form widersprochen. Aber es gab Momente, wo man tatsächlich keinen Ton erwidern konnte. Ich habe jedenfalls den Führer von vielen Dingen durch Widerspruch abgebracht. Können Sie ein Beispiel sagen? Es waren eine Menge operativer Fragen, die das Gericht nicht interessieren. Aber auf dem Gebiet, das das Gericht mehr interessiert, war es zum Beispiel die Absicht, die Genfer Konvention zu kündigen. Das habe ich verhindert, und zwar durch Widerspruch. Gab es sonst Möglichkeiten der Einflussnahme auf Hitler? Wenn es durch offenen Widerspruch nicht möglich war, etwas zu verhindern, was ich nach meiner innersten Überzeugung nach verhindern musste, dann gab es noch den Weg, den ich sehr vielfach bestritten habe, den Weg einer Verzögerungstaktik. Also eine Art passive Resistenz. Ich zögerte die Bearbeitung hinaus und wartete auf einen psychologisch günstigen Moment, um mit der Angelegenheit wieder hervorzutreten. Auch dieses Verfahren hatte manchmal Erfolg. Zum Beispiel bei der Absicht, bestimmte Tiefflieger der Lynchjustiz preiszugeben. Es hatte keinen Erfolg bei dem Kommandobefehl. Wir werden über beide Fälle noch sprechen. Den machte der Führer dann selbst.
Sagen Sie, der Zeuge Gisevius hat auf Befragen der Anklagebehörde ausgesagt, dass Jodl eine Riegelstellung bei Hitler hatte. Kannten Sie diesen Zeugen vom Sehen oder Hören sagen oder sonst wie? Diese Ehre ist mir nicht zuteil geworden. Ich habe den Namen dieses Zeugen zum ersten Mal hier gehört und ich habe ihn hier im Gericht zum ersten Male gesehen. Nun, wovon konnten Sie überhaupt Hitler abriegeln? Es ist klar, dass ich dem Führer von den Ereignissen immer nur einen Extrakt vortragen konnte. Bei seiner Neigung zu Affektentscheidungen habe ich natürlich besonders zurückgehalten mit dem Vortrag von unüberprüften Agentenmeldungen. Wenn der Zeuge das mit seinem allgemeinen Ausdruck Riegelstellung gemeint hat, dann hat er diesmal nicht geirrt. Wenn er aber gemeint haben sollte, dass ich den Führer vorenthalten hätte, Schandtaten der eigenen Wehrmacht oder Schandtaten der SS, dann ist das grundfalsch. Woher soll dieser Zeuge das auch wissen? Im Gegenteil, ich habe jede derartige Nachricht unverzüglich dem Führer vorgetragen. Und kein Mensch hätte mich davon abhalten können. Ich erwähne Beispiele. Es ist hier ein Epidemit vorgelesen worden von dem Rittmeister Scheidt. Er sagt darin aus, Obergruppenführer Fegelein hat dem Generalstabschef Generaloberst Guderian und dem Generaloberst Jodl über Schandtaten der SS-Brigade Kaminski in Warschau berichtet. Vollständig richtig. 10 Minuten später habe ich diese Tatsache dem Führer vorgetragen. Und er hat sofort die Auflösung dieser Brigade befohlen. Als ich durch den amerikanischen Rundfunk, durch den Pressechef von der Erschießung von 120 amerikanischen Gefangenen bei Malmedy erfuhr, habe ich sofort aus eigener Initiative durch den Oberbefehlshaber West eine Untersuchung anstellen lassen, um das Ergebnis dann dem Führer zu melden. Als mir unvorstellbare Gräuel einer Ustascha-Kompanie in Kroatien zur Kenntnis kamen, habe ich auch das dem Führer sofort gemeldet. Ich möchte Sie einen Augenblick unterbrechen. In Ihrem Tagebuch PS 1807 schreiben Sie am 12.06.42, ja,
Dokumentenbuch, Seite 119, zweites Dokumentenbuch. Da heißt es, Deutsche Feldgendarmerie hat eine Ustascha-Kompanie wegen Gräueltaten an der Zivilbevölkerung in Ostbosnien entwaffnet und festgenommen. Es ist das insofern, muss ich hinzusetzen, bemerkenswert, als diese Ustascha so etwas war wie eine SS-Truppe für die Kroaten und auf der deutschen Seite gekämpft hat. Und wegen der Gräueltaten hat also die deutsche Feldgendarmerie diese Ustascha-Kompanie festgenommen. Der Führer hat diese auf Befehl des Kommandeurs der 708. Division erfolgte Maßnahme nicht gebilligt, weil sie die Autorität der Ustascha untergrabe, auf der der ganze kroatische Staat beruhe. Dies müsse sich auf Ruhe und Ordnung in Kroatien schädlich auswirken, und zwar schädlicher als die durch Gräueltaten erregte Unruhe in der Bevölkerung. Das ist der Vorfall, an den Sie gerade gedacht haben. Jetzt haben Sie vielleicht noch ein Beispiel? Ja. Oder? Ich habe dann dem Führer nach Erlass des Kommandobefehls Völkerrechtsverletzungen der Gegenseite nur mehr dann vorgetragen, wenn er sie unbedingt auch auf anderem Wege erfahren musste. Ich habe auch Fälle von Kommandounternehmen, von Gefangennahmen von Kommandos nur dann vorgetragen, wenn ich mit Sicherheit annehmen musste, dass er es auf einem anderen Wege erfährt. In dieser Hinsicht habe ich allerdings einen Riegel vorzuschieben versucht gegen neue, spontane Affektentscheidungen. War es überhaupt möglich, Hitler abzuriegeln? Da kann ich nur sagen, leider nicht. Ich verstehe nicht, leider nicht. Leider nicht, muss ich sagen. Es gab unendliche Wege, auf denen der Führer auch über die militärischen Dinge orientiert wurde. Jeder und jede Dienststelle konnte unmittelbar Berichte der Adjutantur einreichen. Der Fotograf, der vom Führer entsandt wurde, um Aufnahmen an der Front zu machen, der fand es für zweckmäßig, bei dieser Gelegenheit auch über militärische Dinge dem Führer zu berichten. Als ich dagegen Einspruch erhob beim Führer, da bekam ich die Antwort, es ist mir ganz gleichgültig, von wem ich die Wahrheit erfahre. Die Hauptsache ist mir, dass ich sie erfahre. Diese Meldungen waren aber nun nicht Meldungen über Schandtaten, sondern es war genau das Umgekehrte. Es liefen auf vielen, leider Gottes, wehrmachtfeindlichen Wegen aufputschende Meldungen gegen die korrekte, gegen die ritterliche Einstellung der Wehrmacht an den Führer heran.
Und diese Meldungen waren es, die dann diese Entscheidungen zu einem brutalen Vorgehen brachten. Es wäre ungeheuer viel Unheil vermieden worden, wenn wir Soldaten in der Lage gewesen wären, den Führer abzuriegeln. Nun, welche Rolle spielte denn da Canaris? Canaris war dutzende Male beim Führer. Canaris konnte ihm melden, was er wollte und was er wusste. Und mir scheint, dass er erheblich mehr gewusst hat, als wie ich, der ich ausschließlich mit der operativen Kriegführung befasst war. Aber er hat niemals einen Ton gesagt. Er hat niemals auch nur ein Wort zu mir gesagt. Und es ist auch ganz klar, warum. Dieser Zeuge hatte das allerbeste Einvernehmen, dieser Tote hatte das allerbeste Einvernehmen zu Himmler und zu Heiderich. Das brauchte er nämlich, damit die nicht misstrauisch wurden gegen dieses Verschwörernest. Sagen Sie, dieser selbe Zeuge Gisevius hat viel von Putschen und Putschabsichten erzählt. Haben Sie persönlich je von solchen Absichten erfahren? Ich habe nie ein Wort oder auch nur eine Andeutung von einem bestehenden Putsch oder Putschabsichten gehört. Und hätten Sie zu irgendeiner Zeit vor oder während des Krieges einen Putsch für möglich und aussichtsreich gehalten? Der Zeuge hat vom Putschen gesprochen wie vom Händewaschen. Das beweist mir schon, dass er sich niemals einen ernsteren Gedanken darüber gemacht hat. Das Ergebnis des Kapp-Putsches vom Jahr 21, des Hitler-Putsches vom Jahr 23, die sind ja bekannt. Wenn es noch eines weiteren Beweises bedarf, dann ist es das Ergebnis des 20. Juli. In dieser Zeit hoffte doch kein Mensch mehr auf den Sieg im wahren Sinn des Wortes. Trotzdem hat sich bei diesem Putsch, bei diesem Attentat, nicht ein Soldat, nicht eine Waffe, nicht ein Arbeiter erhoben. Die ganzen Attentäter und Putschisten waren allein. Um dieses System zu stürzen, hätte es einer Revolution bedurft, mächtiger und gewaltiger, als es die nationalsozialistische gewesen ist. Hinter dieser Revolution musste die Masse der Arbeiterschaft stehen. Und es musste hinter ihr stehen, im Wesentlichen die ganze Wehrmacht. Und nicht vielleicht der Kommandeur der Garnison Potsdam, von dem der Zeuge sprach. Wie man aber einen Krieg nach außen um Sein oder Nichtsein führen sollte und gleichzeitig eine Revolution machen und dabei etwas Positives für das deutsche Volk herausholen, das weiß ich nicht. Das können nur Genies beurteilen, die in der Schweiz leben. Die deutsche Wehrmacht und der deutsche Offizier
ist nicht zur Revolution erzogen. Einmal haben die preußischen Offiziere mit dem Säbel auf den Boden gestoßen. Das war die einzige revolutionäre Tat der deutschen Wehrmacht, die ich kenne. Das war im Jahre 48. Wenn nun heute Leute, die aktiv mitarbeiteten, um Hitler an die Macht zu bringen, die an den Gesetzen beteiligt waren, die uns Soldaten mit unserem Treueid an Adolf Hitler banden, wenn diese Leute nun von der Wehrmacht Revolution und Meuterei forderten, als ihnen der Mann nicht mehr gefiel oder als Misserfolge eintraten, dann kann ich das nur als unmoralisch bezeichnen. Sagen Sie, kam es zu Spannungen und Krisen in Ihrem Verhältnis zu Hitler? Eine Andeutung in der Richtung haben Sie ja schon früher gemacht. Darüber könnte ich leichter ein Buch schreiben, als wie in Kürze antworten. Ich möchte nur so viel sagen, dass von vielen erhebenden Momenten abgesehen unser Leben im Führerhauptquartier von uns Soldaten letzten Endes doch ein Martyrium war. Denn es war kein militärisches Hauptquartier, es war ein ziviles. Und wir Soldaten waren dort zu Gaste. Und es ist nicht leicht, irgendwo 5,5 Jahre zu Gaste zu sein. Aber das eine möchte ich noch hinzusetzen. Unter den wenigen Offizieren, die es gewagt haben, dem Führer offen, Aug in Aug entgegenzutreten, und zwar in einem Ton und in einer Form, dass die Zuschauer oft den Atem anhielten, weil sie eine Katastrophe befürchteten. Zu diesen wenigen Offizieren gehörte ich. Erzählen Sie uns einmal ein Beispiel, wie sich so eine Krise in Ihrem Verhältnis zu Hitler auswirkte. Die schlimmste Krise war die im August 1942 in Vinica. Als ich mich gegen unberechtigte Vorwürfe gegen den Generaloberst Halder zur Wehr setzte. Und es noch ein operatives Problem gab, das hier im Einzelnen für das Gericht nicht von Interesse ist. Ich habe nie in meinem Leben einen solchen Wutausbruch eines Menschen erlebt. Er kam von diesem Tage an nie mehr zum Essen. Zu Ihrem gemeinsamen Essen? Zum gemeinsamen Essen. Nie mehr bis zum Ende des Krieges. Der Lagevortrag, also der Vortrag über die Lage, fand nicht mehr in meinem Kartenzimmer statt, sondern in der Unterkunft des Führers. An jedem Vortrag über die Lage nahm von diesem Tage an ein Offizier der SS teil. Es wurden 8 Stenografen bestellt, die von diesem Tage an jedes Wort mitschrieben. Der Führer gab mir überhaupt nicht mehr die Hand. Er grüßte mich nicht mehr oder kaum mehr.
Und dieser Zustand dauerte bis zum 30. Januar 1943. Er ließ mir durch den Feldmarschall Keitel sagen, er könne mit mir nicht mehr arbeiten und ich würde durch den General Paulus ersetzt, sobald Paulus Stalingrad genommen habe. Sagen Sie, haben Sie nicht selber in dieser Zeit versucht, vom OKW loszukommen? Ich habe in dieser ganzen Zeit jeden dritten Tag den General Schmund gebeten, er möge doch dafür sorgen, dass ich endlich eine Frontstelle bei der Gebirgsarmee in Finnland bekomme. Dort wolle ich hin. Aber es geschah nicht. Die Anklage hat behauptet, dass Sie an der Gnade des Führers sich wärmten und sonnten und dass der Führer seine Gunst an Ihnen verschwendete. Sagen Sie, was ist daran richtig? Dazu brauche ich nicht viel Worte, oder darüber brauche ich nicht viel Worte zu verschwenden. Das, was ich gesagt habe, das ist die tatsächliche Wahrheit. Das, was die Anklage darüber vorgebracht hat, ist, ich muss es leider sagen, Fantasie. Es wurde auch gesagt, Sie seien ein Karrieresoldat. Wie steht's denn damit? Wenn die Anklage meint, dass ich als sogenannter politischer Soldat besonders schnell befördert worden sei, so irrt sie. Ich bin im 50. Lebensjahr General geworden. Das ist ganz normal. Ich habe dann allerdings im Juli 1940 bei der Beförderung zum General der Artillerie den Dienstgrad des Generalleutnants übersprungen. Aber auch das war nur Zufall. Es sollte nämlich der um sehr viel jüngere General der Flieger Jeschonek, Chef des Generalstabes der Luftwaffe, zum General der Flieger befördert werden. Und da sagte Schmund dem Führer, das könne für mich vielleicht doch kränkend wirken. Und daraufhin beschloss der Führer kurz vor der Reichstagssitzung, auch mich zum General der Artillerie zu befördern. Dieser um vieles jüngere Jeschonek wurde gleichzeitig mit mir, wurde viel früher Generaloberst wie ich. Zeitzler, der früher mein Untergebener war, wurde gleichzeitig mit mir Generaloberst. Und etliche... Dr. Exner, I think we break off now for 10 minutes. Hello, sound recording. Take a break. Take a break. Take a break. Wir sprachen davon, inwieweit Sie die Gunst des Führers genossen haben. Also in Bezug auf Avancement war es offenbar nicht überdurchschnittlich. Bekamen Sie Auszeichnungen von Hitler? Ich bekam vom Führer überraschenderweise zur Beendigung der Krise von Vinica am 30. Januar 1943 das Ehrenzeichen der Partei, das Goldene. Das war die einzige Auszeichnung, die ich vom Führer erhalten habe. In diesen ganzen 5,5 Kriegsjahren? Ja. Haben Sie je ein Geschenk oder eine Dotation von Hitler erhalten oder von der Partei? Keinen Pfennig und keinen Hosenknopf.
wenn ich nicht, um ja nichts zu verschweigen, erwähnen muss, dass wir vom Führer im Hauptquartier zu Weihnachten jedes Mal ein Paket Kaffee bekamen. Haben Sie irgendwelche Besitztümer aus den von uns besetzten Gebieten erworben oder als Geschenk bekommen oder als Souvenir? Nicht ein Stück. Wenn in der Anklageschrift summarisch der Satz steht, die Angeklagten bereicherten sich aus den besetzten Gebieten, so kann ich das, was mich betrifft, nur mit einem Wort bezeichnen. Und ich muss es offen sagen, die Verleumdung eines anständigen deutschen Offiziers. Sie haben sich wohl in der Kriegszeit einiges von Ihrer Besoldung als Generaloberst erspart. Sagen Sie, wie haben Sie denn dieses Geld angelegt? Ich habe sämtliche Ersparnisse dieses Krieges augenblicklich in Reichsschatzanweisungen. Objection. We needn't go into this sort of thing. He said that he didn't receive a penny. He hasn't yet been cross-examined about it. Ja. Nun, Sie waren während des ganzen Krieges mit Hitler zusammen und müssen ihn also eigentlich am besten kennen. Ich wollte Sie deshalb über die Persönlichkeit des Führers genauer befragen, aber das Gericht liebt keine Wiederholungen. Sagen Sie also nur ganz kurz, was hat Sie denn besonders beeinflusst in Ihrem Verhalten an Hitler? Was hat Ihnen besonders imponiert? Was hat Sie abgestoßen? Hitler war eine Führerpersönlichkeit von ungewöhnlichem Ausmaß. Sein Wissen und sein Intellekt, seine Rhetorik und sein Wille triumphierten letzten Endes bei jeder geistigen Auseinandersetzung gegenüber jedermann. In einer seltenen Weise mischte sich bei ihm Logik und Nüchternheit im Denken, Skepsis mit einer ausschweifenden Fantasie, die sehr oft das Kommende erahnte, aber auch sehr oft irreging. Geradezu bewundert habe ich ihn, als er im Winter 1941-42 mit seinem Glauben und mit seiner Energie die wankende Ostfront zum Stehen brachte. Der zu dieser Zeit eine Katastrophe drohte, wie im Jahre 1812. Sein Leben im Führerhauptquartier war nichts als Pflicht und Arbeit. Die Bescheidenheit in Lebensführung war imponierend.
Es gab keinen Tag, den er in diesem Kriege nicht von mittags bis nachts. One moment. As you said, Dr. Exner, the tribunal has had to listen to this sort of thing over and over again already. And we're not interested in it. Vielleicht sagen Sie dem Gericht noch, das hat es weniger oft gehört, was Sie abstoßend fanden an der Persönlichkeit Hitlers. Es gab I don't think that, put in that general way, it's of any interest to the tribunal, what he disliked in Hitler. I mean, can't he get on with his own case? Hatten Sie das Gefühl, dass Sie dem Führer persönlich nahestehen? Nein, in keiner Weise. Also Ihre Beziehungen waren im Wesentlichen dienstlicher Art, oder? Rein dienstlicher Art. Ich gehörte nicht zu seinem privaten Kreis und er wusste von mir nicht mehr, als dass ich Jodl heiße und vermutlich deswegen aus Bayern stamme. Wer gehörte denn zu dem privaten Kreis? Im Wesentlichen die ganzen alten Kämpfer aus der Zeit, als die Partei noch im Anwachsen war, also Bormann in erster Linie, die alten Sekretärinnen, der Leibarzt, die politischen oder SS-Adjutanten. Nun, Ihr Gauleiter-Vortrag ist von der Anklage als Beweis dafür angeführt worden, dass Sie ein bedingungsloser Gefolgsmann des Führers sind, ein enthusiastischer Anhänger desselben. Sagen Sie mal, wie ist es denn zu diesem Vortrag gekommen? Diesen Vortrag hat Bormann beim Führer beantragt. Und der Führer hat ihn befohlen, obwohl ich sehr ungern, vor allem aus Mangel an Zeit, an diesen Vortrag heranging. Aber es war allgemein der Wunsch vorhanden, in dieser Zeit der Krisen. Wann war der Vortrag? Wann war der Vortrag? Der Vortrag war im November 1943. Es war also der italienische Abfall vorausgegangen. Es war die Zeit der schweren Luftangriffe. In dieser Zeit bestand das begreifliche Bedürfnis, den politischen Führern der Heimat ein völlig ungeschminktes Bild über die gesamtmilitärische Lage zu geben. Sie aber gleichzeitig auch mit einem gewissen Vertrauen zu erfüllen in die oberste Führung. Diesen Vortrag, der betitelt war, die strategische Lage Deutschlands zu Beginn des 5. Kriegsjahres, den konnte ja nun nicht ein Blockleiter halten. Den konnte nur ein Offizier
des Wehrmachtführungsstabes halten. Und so ist es zu diesem Vortrage gekommen. Und was war der Inhalt des Vortrags? Der Inhalt war, wie ich schon sagte, ein Überblick über die strategische Lage. Hier vor dem Gericht wurde naturgemäß nur die Einleitung verlesen. Diese Einleitung gab einen Rückblick über das, was hinter uns lag. Aber auch nicht vom politischen Standpunkt aus, sondern ebenfalls vom strategischen Standpunkt aus. Ich schilderte den operativen Zwang für alle Operationen oder sogenannte Angriffskriege Ich identifizierte mich keineswegs mit der Nationalsozialistischen Partei, wohl aber, wie es selbstverständlich ist, für einen Generalstabsoffizier mit meinem obersten Befehlshaber. Denn zu dieser Zeit, da drehte es sich nicht mehr um die Frage Nationalsozialismus oder Demokratie. Da drehte es sich um Sein oder Nichtsein des deutschen Volkes. Und es gab auch in Deutschland Patrioten. Nicht nur in seinen Nachbarländern. Und ich rechne mich zu diesen Patrioten, solange ich atme. Im Übrigen ist es ja doch nicht maßgebend, vor wem man spricht, sondern es ist entscheidend, was man spricht und über was man spricht. Im Übrigen kann ich noch feststellen, dass ich diesen selben Vortrag auch vor den Wehrkreisbefehlshabern und den hohen Offizieren des Ersatzheeres gehalten habe. Sagen Sie, Anfang und Schluss der Rede enthalten unbestreitbar ein Loblied auf den Führer und auf die Partei. Warum haben Sie denn das aufgenommen in diese sachliche, rein militärische Rede? Ich konnte unmöglich einen solchen Vortrag mit einer kritischen Polemik an der Partei oder an meinem obersten Befehlshaber beginnen. Es war notwendig, das Vertrauen herzustellen zwischen dem Offizier und dem Parteiführer. Denn dieses Vertrauen war nicht nur die Voraussetzung damit der Vortrag seinen Zweck erfüllt. Dieses Vertrauen war ja auch die Voraussetzung für den Sieg. Im Übrigen möchte ich aber doch noch etwas Entscheidendes sagen. Das, was die Anklagebehörde als Dokument L172 hier vorgelegt hat, Das ist der Gauleitervortrag. das ist ja gar nicht der Gauleitervortrag. Das ist ja gar nicht der Vortrag, den ich gehalten habe. Das ist nichts anderes als der Papierkorb dieses Vortrages.
Es ist nämlich ein erster Rohentwurf, der völlig umgearbeitet und abgeändert wurde, weil er viele Unrichtigkeiten enthält und das ganze Kernstück des Vortrages, nämlich der Abschnitt über die heutige Lage, der Abschnitt über den Feind und seine Machtmittel und seine Absicht, der fehlt. Das, was hier in diesem Dokument mit drin liegt, das sind Hunderte von Vortragsnotizen, die mir mein Stab geschickt hat, aus denen ich dann den Vortrag erst herausgezogen habe. Und dieses ganze Zeug gab ich dann meinem Stab wieder zurück. Das ist also nicht das Manuskript Ihres Vortrags? Keineswegs das Manuskript, sondern das sieht gänzlich anders aus. Nun etwas anders. Welche Führer der Partei hatten Sie seit der Machtergreifung bis zum Krieg kennengelernt? Einzig und allein, wenn ich von den Soldaten absehe, den Reichsminister Frick. Bei ihm war ich zweimal, als die Fragen der Reichsreform besprochen werden sollten. Und welche von den hier Angeklagten haben Sie vor 39 oder bis zum Kriegsbeginn gekannt? Von den Angeklagten kannte ich ausschließlich den Reichsmarschall, Ja, die Offiziere, nicht wahr? Großadmiral Raeder, Ja. den Feldmarschall Keitel Ja. und den Minister Frick, sonst niemand. Hatten Sie sich inzwischen mit der Literatur des Nationalsozialismus befasst? Nein, Haben Sie an Reichsparteitagen teilgenommen? ich habe im Jahre 1937 dienstlich an den 3 letzten Tagen in Nürnberg teilgenommen. Damals, wo die Wehrmacht sich Bei den Vorführungen der Wehrmacht. des Arbeitsdienstes, der SA und der Wehrmacht. Haben Sie teilgenommen an den Gedenkfeiern von München, also jeweils am 9. November? Nein, da gehörte ich wahrhaftig nicht hin. Sagen Sie, wie war Ihre Stellung zu den militärähnlichen Verbänden der Partei? Diese paramilitärischen Verbände, die schossen nach der Machtergreifung wie die Pilze aus dem Boden. Aber nur die SA unter Röhm griff nach der ganzen Macht. Es ist hier von dem Zeugen Gisevius gesagt worden, dass es keinen Röhmputsch gegeben hat. Das ist richtig, aber er stand unmittelbar bevor. Wir waren damals im Reichskriegsministerium bis an die Zähne bewaffnet. Und Röhm war ein wirklicher Revolutionär und kein Gehrock-Putschist. Als dann der Führer eingegriffen hatte, im Juni 1934,
von diesem Augenblick an gab es zwischen Wehrmacht und SA keinerlei Konflikte mehr. Umso misstrauischer wurde die Wehrmacht gegen die Verbände der SS, die sich von diesem Augenblick an außerordentlich vermehrten. Das Heer, kann man ruhig sagen, hat sich niemals mit diesem Dualismus zweier bewaffneten Organisationen innerhalb des Volkes ausgesöhnt. Ich möchte hier einige Stellen aus Ihrem Tagebuch 1780 PS vorlesen, und zwar Seite 2 des ersten Bandes des Dokumentenbuches, um zu zeigen, dass Jodl sich immer wieder beschäftigt hat mit diesem Eindringen der SS in die Armee. Am 19.04., das ist also der zweite Absatz, oder schon am 22.03. haben wir so eine Eintragung. Dann kommt wieder am 19.04. H. hat beim Chef Wehrmachtsamt trägt ihm seine Bedenken über die Entwicklung der SS vor. In der französischen Übersetzung ist dieses H ersetzt durch Heydrich. Das ist natürlich absolut sinnlos, denn Heydrich hat sicher keine Bedenken gegen die Entwicklung der SS gehabt, sondern das H heißt Halder, ganz offenbar, der Oberquartiermeister gewesen ist. Ich weiß nicht, ob es ausgebessert ist im französischen Dokumentenbuch. Ich habe leider feststellen müssen, dass eine ganze Reihe von Übersetzungsfehlern im englischen und im französischen Dokumentenbuch sind, und habe eine Eingabe an den Generalsekretär in diese Richtung gemacht und gebeten um Korrektur. Ich muss allerdings sagen, diese große Zahl von Übersetzungsfehlern stimmt etwas bedenklich, besonders wenn sie derart sind, dass für ein H eingesetzt wird Heydrich und der Chef des Wehrmachtsamts damit in Zusammenhang gebracht wird mit einer der unerfreulichsten Figuren der SS. Ich sage, es stimmt mich deshalb bedenklich, das muss ich ausdrücklich hinzufügen, weil dem Gericht doch im Laufe der letzten Monate Hunderte von Dokumenten vorgelegt worden sind, deren Übersetzung wir nicht kontrollieren konnten. Und wenn wir einmal kontrollieren, so stellen wir ziemlich viel Mängel fest, wie das schon Herr Siemers neulich getan hat. Dr. Exner, you're supposed to be asking a question. You're making some long statement now. Ja. Ich möchte noch vorlesen die Stelle vom 3.2. von derselben Dr. Seite. Exner, we can't have counsel making long statements which are not in evidence. You can't make statements of that sort about if there's any mistranslation, Yeah. you can draw our attention to it. But that's not the way to do it. Making general statements about the translation of the document. Ja, Herr Vorsitzender, ich will jetzt keine Erklärung mehr abgeben, sondern Stellen aus meinem Dokumentenbuch vorlesen. Und zwar
vom 3.2. auf der... But you corrected one apparent mistranslation or misinterpretation of the letter H. Well, you can do so again if necessary in other places. You can't make general statements about it. Ja, ich lese nur vor, das ist zulässig, nicht? Ich lese Stellen aus dem Dokumentenbuch vor, ohne irgendeine Kritik. Ich habe nichts mehr dazu zu erklären. Da heißt es am 3.2. General Thomas teilt mit, Verbindungsoffizier zum Wirtschaftsministerium bzw. zum Oberstleutnant Treffs erschien bei ihm im Auftrag von Schacht. Dieser habe den Eindruck, als ob von Seiten der SS alle Mittel angewendet würden, um die Wehrmacht zu verdächtigen und sie jetzt im Zustand ihrer Schwäche an die Wand zu drücken. Dann heißt es wieder 10.2. Himmler soll bedrückt sein, dass ihm von hohen Offizieren der Wehrmacht die unerhörtesten Vorwürfe gemacht werden. Dann vielleicht noch eine Stelle von der nächsten Urkunde, Seite 4 des Dokumentenbuches, wiederum dasselbe Tagebuch 1809, Eintragung von 25.05.40. Der grenzenlose Erweiterungsplan der SS stimmt allgemein bedenklich. Der grenzenlose Erweiterungsplan der SS stimmt allgemein bedenklich. Haben Sie sich denn schon damals Gedanken gemacht über die Gefahr dieses Dualismus, von dem Sie da eben gerade gesprochen haben? Ich habe mir sehr viele Gedanken darüber gemacht, als ein sehr guter Kenner der Geschichte. Aber ich habe mir nicht nur Gedanken gemacht, sondern ich habe sie auch während des Krieges noch offen gegenüber Himmler und Bormann ausgesprochen. Wie ist es denn dann gekommen, dass Himmler immer größeren Einfluss auf die militärischen Belange bekam? Das erklärt sich daraus, dass der Führer das Gefühl hatte, das auch vielleicht im Großen und Ganzen richtig war, dass ein großer Teil des Offizierkorps seinen Ideen ablehnend gegenüberstand. Er sah darin nicht nur eine innerpolitische Gefahr, sondern er sah darin auch eine Gefahr für den Sieg, von dem er glaubte, dass er nur durch rücksichtslose Methoden zu erringen sei. Nun, und welche praktischen Folgen hatte das? Die praktischen Folgen waren, dass die SS-Verbände ungeheuer vermehrt wurden, dass die Polizei Befugnisse bekam, die bis in das Operationsgebiet des Heeres hineinreichten, dass später dann die höheren SS- und Polizeiführer geschaffen wurden, dass der Nachrichtendienst an die SS überging, der übrigens von Kaltenbrunner viel besser organisiert wurde, als er vorher war. Dass das Ersatzheer Himmler überantwortet wurde.
und zum Schluss auch noch das ganze Gefangenenwesen. In Ihrem Tagebuch äußern Sie sich glücklich über die Ernennung des General von Brauchitsch zum Oberbefehlshaber des Heeres durch den Führer. Es stand damals die Wahl zwischen ihm und dem General Reichenau. Warum waren Sie so glücklich, dass Brauchitsch kam? Der General von Reichenau galt als ein wirklich politischer General. Und ich fürchtete, dass er vielleicht bereit sein könnte, die ganze gute alte Tradition des Heeres skrupellos dem neuen Regime zu opfern. Ich verweise diesbezüglich wiederum auf das Tagebuch Jodls 1780 PS, Seite 6, erster Band, und zwar Eintragung vom 2.2.38, zweiter Absatz, und vom 3.2.38. Da ist er besonders auf Seite 7 besonders glücklich. Chef Wehrmachtsamt orientiert mich, schreibt er, die Schlacht ist gewonnen. Der Führer hat sich für General Brauchitsch als Oberbefehlshaber des Heeres Dr. entschieden. Exner, I don't think you need read this. It simply says that he's Ich in verweise favor of auf von diese Stelle. Brauchitsch. Sie haben auch an besondere Konsequenzen, was die Generalität anlangt, gedacht, für den Fall, dass Reichenau würde ernannt werden. Ja, es war kein Zweifel, dass die Eltern Generale wie Rundstedt, Bock, Adam, List, Halder und so weiter sich niemals Reichenau unterstellt hätten. Nun, nach dieser Einleitung wollen wir zu den Verbrechen gegen das Kriegsrecht und die Menschlichkeit übergehen, welche ihnen vorgeworfen werden. Es ist nicht mehr sehr viel Zeit. Ich will daher zunächst einmal nur aufklären, Ihre Beteiligung an dem Kommissarbefehl. Sie haben auf einen Entwurf des Oberkommandos des Heeres über die Behandlung sowjetrussischer Kommissare. Der Entwurf ist dem Wehrmachtsführungsstab vorgelegt worden. Auf diesen Entwurf haben Sie eine Randbemerkung geschrieben und diese wurde Ihnen von den Anklägern zum Vorwurf gemacht. What's the number? What's the number of the document? Die Nummer des Dokumentes ist PS 884, R-Exhibit 351 und Seite 152, zweiter Band. Zweiter Band meines Dokumentenbuches, Seite 152. Das Ganze ist eine Vortragsnotiz. Und da sagen Sie uns vielleicht zuerst,
Was hatten Sie denn überhaupt mit dieser Sache zu tun? Behandlung von Kommissaren. Ich habe an diesem Entwurf nicht mitgearbeitet. Ich hatte weder mit Kriegsgefangenen noch mit kriegsrechtlichen Fragen damals etwas zu tun. Aber der Entwurf gelangte an mich, bevor er an den Feldmarschall Keitel ging. Ja, nun machten Sie da den Zusatz, mit der Vergeltung gegen deutsche Flieger müssen wir rechnen. Man zieht daher die ganze Aktion am besten als Vergeltung auf. Was meinten Sie damit? Diese Absicht des Führers, die in diesem Befehlsentwurf niedergelegt war, ist übereinstimmend von allen Soldaten abgelehnt worden. Es gab darüber sehr erregte Auseinandersetzungen, auch mit dem Oberbefehlshaber des Heeres. Diese Widerstände endeten mit dem charakteristischen Satz des Führers: Ich kann nicht verlangen, dass meine Generale meine Befehle verstehen, aber ich verlange, dass sie sie befolgen. Ich wollte nun in diesem Falle durch meine Randbemerkung dem Feldmarschall Keitel noch einen neuen Weg zeigen, auf dem man vielleicht noch um diesen geforderten Befehl zunächst herumkommen könnte. Der Befehl wird, wie Sie sich vielleicht erinnern, deshalb von der Anklage so schwer dem deutschen Militär zum Vorwurf gemacht, weil er schon entworfen wurde, bevor der Krieg angefangen hatte. 12.05.41 stammt diese Vortragsnotiz. Und jetzt sagen Sie, man sieht daher die ganze Aktion am besten als Vergeltung auf. Was meinten Sie damit? Es ist richtig, dass der Führer infolge seiner weltanschaulichen Einstellung gegen den Bolschewismus hier eine vielleicht zu erwartende Betätigung der Kommissare einfach vorweggenommen hat, als sicher. Er war darin bestärkt und begründete es damit, dass er sagte,
Ich habe den Kampf gegen den Kommunismus 20 Jahre lang geführt. Ich kenne ihn. Sie kennen ihn nicht. Allerdings muss ich hinzusetzen, auch wir standen in einem gewissermaßen unter dem Einfluss dessen, was eine Literatur der ganzen Welt seit 1917 über den Bolschewismus geschrieben hatte. Und einige Erfahrungen hatten wir, ich zum Beispiel aus der Räterepublik in München, auch. Trotzdem war ich der Auffassung, man muss zunächst in der Praxis abwarten, ob die Kommissare sich so verhalten, wie es der Führer von vornherein erwartete. Und wenn sich das bestätigt, dann konnte man mit Repressalien einschreiten. Das war der Sinn dieser Randbemerkung. Sie wollten also vor allem einmal bis Kriegsanfang warten, dann warten, bis Sie Erfahrungen in diesem Kriege machen und dann wollten Sie Maßnahmen vorgeschlagen haben, welche eventuell, wenn es nötig ist, als Repressalien gegen die Kampfesweise der Feinde zu gelten hätten. So war gedacht, Ihr Einwurf, man zieht die Sache am besten als Repressalie auf. Was ist gemeint mit man zieht auf? Diese Worte hat die Anklagebehörde übersetzt mit, it is sehr Lord, might I object to this examination by my learned friend Dr. Exner? He has several minutes now asking the defendant a very long leading question as to what was the meaning of the passage in that letter. Lord, in my submission, that isn't evidence at all by the witness. It's a speech by Dr. Exner, and I would ask him not to make another one now. Ich würde glauben, es gehört doch zum Beweisverfahren festzustellen, was sich der Angeklagte gedacht hat, als er das geschrieben hat. You've heard me say on several occasions, Ja. that when counsel ask leading questions, which put the answer into the mouth of the witness, it carries very little weight for the tribunal. It's perfectly obvious that if you wanted to ask what the witness meant by his note, he could have answered it. And that was the proper way to put the question, and not to suggest the answer to him. Ja, ich habe zuerst die Frage gestellt und dann habe ich, glaube ich, im Wesentlichen resümiert, was der Zeuge gesagt hat. Ja. Es ist hier auch eine Schwierigkeit mit der Übersetzung, auf die ich hinweisen will. Das heißt, ich weiß nicht ganz genau, es wird aufgezogen, man zieht es am besten auf als Repressalie, übersetzt er im Englischen mit brennt und im Französischen mit stigmatisé. Kommt mir so vor, als ob das nicht richtig wäre, als ob man sagen müsste, it is best to handle it as Reprisal oder Traité im Französischen.
Nun, was ist denn geschehen auf das? Ich glaube, ich muss den Ausdruck aufziehen noch erklären. Ja, also das deutsche Wort aufziehen hat auch etwas Bedenkliches. Ja? Es ist nämlich gesagt worden, es sei eine für den Angeklagten Jodl typische Bemerkung. Das ist eine typische Bemerkung für eine militärische Ausdrucksweise dieser Zeit. Diese Operation ganz anders aufziehen. Das heißt, anders anpacken. Wir sagten, ich würde diese Vorführung von neuen Waffen vor dem Führer ganz anders aufziehen. Das heißt? Das heißt zum Beispiel in einer anderen Reihenfolge, auf eine andere Art. Also unter uns Soldaten hieß aufziehen genauso viel wie etwas anpacken, etwas arrangieren, aber nicht etwas vortäuschen. Also das Wort aufziehen hat keine irgendwie täuschenden Nebensinn, meinen Sie? Nein. Ich glaube, es ist zu spät, um mit was anderem anzufangen.